Also, du bist e Scheener. Die Hoor gingen vom Reim net weg. Zieh na gegen. Also. Du hast dich aa schlecht rasiert. Halt doch mal dei Fotzen jetzt. Servus, habe die Ehre und herzlich willkommen zu einer knackfrischen, nicht Ausgabe Bayerisch für Anfänger, sondern einer Spezialsendung unsererseits. Und zwar san mir, fummel doch net allweil. Ja, das hat mir gepasst. Nein, das passt. Nein, doch. Weil das so unangenehm ist. Ja, weil du letztes Mal damit rumgespielt hast. Und jetzt hast du schon wieder verrückt. Bist du jetzt dankbar oder was? Ja, sagst du. Das war ein Deckelflip. Das wird jetzt die Deckelflip-Challenge. Also, wir sind diesmal auf eure Hilfe angewiesen. Und zwar geht's um ein Anliegen, das was wir haben. Und zwar ist am 15. April in der Jahnhalle in Regenstauf die Wahl zur Oberpfälzer Bierkönigin. Und da macht e Freundin von uns mit. Aha. Und das war natürlich jetzt schon sehr interessant, wenn's ihr mal bei dem Voting vorbeischauen könnt. Und zwar pack ich euch da als ersten Link in die Beschreibung einen Link zu einer Facebook-Seite. Auf der Facebook-Seite ist ein Beitrag. Das ist die Facebook-Seite von der Brauerei Schlag mich tot, leck mich doch am Arsch. Wie heißt die? Bischofshof. Richtig. Mei, mei. Das ist die Facebook-Seite Bischofshof Bierkönigin und die haben einen Beitrag, in dem sie die 10 Finalistinnen für die Bierkönigin vorstellen und die Nummer 5, die Sophia Kirschsieper, da könntet ihr mal ein, zwei, 500 Likes draufdrucken. Das war eine super Sache, wenn ihr das machen könnt. Schaut am besten jetzt gleich da auf den Link und klickt da auf Gefällt mir. Dankeschön. Des Weiteren sind wir am 15. April in dieser Jahnhalle in Regensburg natürlich dann dabei. Und wir werden, machen wir es so. Wer von unseren Zuschauern das Büttel Nummer 5 von der Sophia Kirschsieper geliked hat, der kann in die Kommentare schreiben, Hashtag Nummer 5. Na, Hashtag 5. Wer das Büttel geliked hat, schreibt Hashtag 5 ein. Und dann suchen sie mir da einen aus, wenn wir da hinfahren. Wenn's ihr da dort seid aa. Und der kriegt dann irgendwie irgendwas von uns. Irgendein Moos oder sowas. Ja, freilich, ein Moos ist gut. Ja, Voraussetzung ist natürlich, dass ihr da dort seid, weil ich kann jetzt kein Moos im Backel verschicken, weil wenn das Backel am Kopf steht, dann läuft der Moos aus, wisst ihr? Nein, nein, das müssen wir halt dann hochkant verschicken. Ja. Wir verlosen unter allen, die wo das Büttel geliked haben, ihr solltet es auch wirklich liken. Wir müssen dann ein Like sehen. Ja, definitiv. Wir schreiben die Person dann über YouTube an oder kommentieren den Kommentar und dann machen wir das über PN weiterhin und dann schicken wir der Person irgendwas, irgendwie so ein Kappel oder irgend sowas. Das machen wir dann schon aus. Aber liked's auf der Seite von Bischofshof Bierkönigin, die Nummer 5, Sophia Kirschsieper. Vielen Dank. Des Weiteren können wir natürlich wieder darauf hinweisen, ihr könnt uns neuerdings Backler schicken. Bavaria Blogger, Postfach 1112 in 92714 Pleystein. Vielen Dank dafür. Schaut auch auf Snapchat vorbei und auf Instagram und auf Facebook. Da haben wir letztes Mal ein ganz cooles Video gemacht mit der Kaltwassergrullen-Challenge. Schaut es euch an. Servus, bis en Dönster. Ja, bis en Dönster, wenn's dann eine neue, knackfrische Ausgabe Bayerisch für Anfänger gibt. Servus, habe die Ehre, geht's gut, frohe Ostern. Auf jeden Fall. Haben wir „Seid freundlich“ gesagt? Seid freundlich.